Ich glaube, ich bin fest davon überzeugt, euer Bund heute wird uns alle daran erinnern, dass Gott ein Bund mit den Menschen schließen möchte. Gott möchte heute ein Bund mit dir, mit ihnen, mit euch schließen. Er möchte in Verbindung mit euch leben, weil er sie, weil er dich von ganzem Herzen liebt. Ich liebe dich sehr, meine Braut und meine Ehefrau. Ich liebe dich, mein Schatzliebchen. Sehr dankbar, heute deine Ehefrau zu werden. Schatzliebchen Vielen Dank.